Was zu Beginn nur eine gut begründete Vermutung war, hat sich jetzt als Klarheit herausgestellt. Das Flugzeug der Azerbaijan Airlines, welches am ersten Weihnachtstag in Kasachstan verunglückte, wurde zuvor, wenn auch nicht absichtlich, von der russischen Luftabwehr abgeschossen. Die dafür verwendete Boden-Luft-Rakete reichte aus, um die redundanten, dreifach ausgelegten Systeme der Embraer 190 so stark zu beschädigen, dass dem Piloten Stand jetzt vermutlich nur noch die Triebwerke und das Variieren des Schubs der Triebwerke zur Steuerung zur Verfügung standen. Auch wenn die Ermittlungen noch in vollem Gange sind und wir noch lange nicht an einem Punkt sind, an dem man sagen könnte, was hier gut oder schlecht gemacht wurde, schon jetzt ist absolut klar, dass hier überhaupt 38 von 67 Menschen an Bord überleben konnten, ist eine fliegerische Meisterleistung. Alle bis jetzt bekannten Details erkläre ich euch auf YouTube bei Aero News Germany.